Drei Sachen, gibst du mir den Autoschlüssel? Gibst du mir den Schlüssel? Oh, danke. Magst du ihn wieder haben? Hm? Uff. Wir legen wieder hinein. So hat wo er hingehört. Aha. Sehr brav. Sehr brav. Ohhhh. Äh, äh, äh. Lass ihn dort. Was? Ja, zwick dich nicht ein, gell? Nein, bitte. Nein, das brauchst du nicht alles. Ja, danke. Okay. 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 Okay.